Hallo miteinander, da ist Exitus 19. Ich begrüße euch zum Let's Play Minecraft. Ich habe gar keine Musik eingestellt und das werde ich jetzt gerade noch machen. Bis bald. Hallo und willkommen zurück. Ich habe heute Lust auf ein bisschen Dubstep. Also komm, könnt ihr mir nicht übel nehmen, dass ich das mal rein tue. Einmal. Was ich noch wollte sagen. Moment, ich muss da etwas beenden. Geh weg. Ich wollte da mein Zeug ablegen, wie jede Folge. Und was sehe ich? Nein, Obsidian! Ma! Mori! Hat fast den richtigen Namen gesagt. Ja, er hat lustig sein. Ich finde es auch lustig und ich mache immer so Scheiße. Ich stelle mal mein Zeug voll mit Wolle und so, das ganze Haus. Also, es muss so sein. So, aber ich werde natürlich etwas brauchen, und zwar die Stege, die Fackeln, das Essen nehmen wir gerade und die da. Jetzt muss ich noch mein richtiges Let's Play-Zeug holen. Das ist eigentlich so der Weg, den ich vor jedem Part mache. Jetzt habe ich gerade zuerst gefragt, bin ich im richtigen Haus, aber natürlich bin ich im richtigen Haus. Es ist sowas von klar, dass ich im richtigen Haus bin. Ah! Weiss, ich hole mir gerade eine Schaufel, ich gehe jetzt einfach da durch. Gott sei Dank ist nicht alles voll. Das wäre, hey. Zuerst mal aufräumen, he, was da die Mitspieler wieder für Seich machen. Unglaublich. Hey, ich sag das mal, wenn du mal ein Let's Play machst, ich werde dir alles querstellen. So. Ja, dann nehmen wir da noch ein bisschen Holz. Was brauchen wir überhaupt? Was habe ich vor? Was habe ich vor? Ah, ich habe das vor. Ich brauche Pickel. 3 sollten lange. Machen wir die doch rasch. Bam! 3 Pickel. So schnell geht's. Weil ich will unten weitermachen, weißt du, der Bahnhof sollte langsam entstehen so. Ah, und ich habe gerade noch eine Idee. Ah, egal, das kommt dann später. So, er hat nämlich noch die Idee gehabt, es hat verdammt geil ausgesehen. Ich habe es jetzt einfach, ja, ich habe es nochmal abgerissen, sorry, das ist gleich da. Ich habe es nochmal abgerissen, ich war stinkfrech gewesen, weil ich möchte das einfach im Let's Play erstellen und so, haben wir angerufen, ist alles cool. Aber die Idee selber habe ich ganz geil gefunden. Ich glaube, ich wäre nicht drauf gekommen, ich hätte irgendetwas anderes gemacht. Ich hätte ein riesiges Gebilde drumherum gemacht, wirklich im Bahnhof. Aber den kann man auch unten machen, irgendwie. Wie hast du es gehabt? Oh, so bestimmt. Und nein, er chillt nicht da. So, oder? Ich habe einen Fehler gemacht, weil es sieht so aus, als ob ich einen zu wenig habe, eins gelandet. Habe ich eins verloren. So Sachen, hey. So Sachen nerven mich tierisch. Also. Puh. Habe ich's? Nein, ich habe nicht. Was? Und jetzt holen wir einfach eins von da. Da kommen die Schweine doch sowieso nicht her. Täuscht dich nicht, Exitus. Ah, es sollte nicht gehen. Aber aus ganz ultimativer Sicherheit nehmen wir jetzt das noch weg. Ich will ja nicht, dass meine Pinkies weggehen. Also, ach Gott! Entschuldigung. Nein, es ist alles lässig. Es ist immer noch. Was macht die Spinne dort? So. Und dann. Oh, die habe ich liegen lassen. Oh, du. Die habe ich liegen lassen. Ah, ich glaube sogar im Favorite House. Kein Kommentar. Das ist die, dann haben wir das Dach. So. So, wie hast du jetzt das gemacht? Wie bist du? Ja gut, ich mache Erde her. So. So. Palim. So, machen wir das so rüber. Ganz normal. Und das soll uns nachher auf den Kopf regnen, lassen wir in der Mitte frei. Oder auf die Sonne scheinen, je nachdem. Auf jeden Fall wollen wir das nicht. Da habt ihr ganz recht. Perfekt. So, können wir doch da ein bisschen weitermachen. Ja, ich habe jetzt noch 7 Minuten. Ich werde sicher nicht die ganzen 7 Minuten. Okay. Wir graben in dem Fall nicht, sondern wir laufen 7 Minuten lang da vorne und gehen mal schauen, wie weit er sich schon gegraben hat. Fehler, Fehler, Fail, Fail. Oh Mann, das geht gar nicht. Oh, das geht noch weniger. Okay, hast wahrscheinlich auch keinen Cleanstone dabei gehabt. Oh, oh, Fehler. Geh weg. Nein, das sehe ich. Ich sprinte mal und... Ah, Halleluja. Wie lange bist du runtergekickt? Ah, das war sicher auch mühsam. Ah, das Wasser im Kopf. Ah, lässig. Oh, du, lässig. Ich darf gerade hier in der Höhle weitermachen. Oh. Nein, nein. Ahoi. Ich habe kein Schwert. Er kommt da durch. Geht runter. Ja, gelb! Beissest mir in die Zähne, oder was läuft? Ich habe irgendwie das Gefühl, ihre Hitrange ist viel grösser geworden. Oder Hitbox, oder wie sagt man? Ja, bleib da. Geh doch heim. Ja. Hm. Okay, ich muss dort durch. Ich mache einfach weiter. Bläu. Einfach da durch die Höhle durch. Mal schauen, wir könnten es auch offen lassen und so mit Glas verkleiden. Weißt du, so Zombies, die den Scheiben kleben, zuschauen. So voll am Hungern. Moment, geschwind. Okay. Ja, es wird hier easy viel länger, Leute. Los, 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 gib mal. Schade, kann man da nicht irgendwie so. Man kann ja einen blöden Verzauberertisch machen. Stimmt. Ja, man kann sich so einen Verzauberertisch machen und dann zum Beispiel auch schneller graben und all das Zeug. Und das muss ich jetzt unbedingt mal machen. Allerdings auf einem spezielleren Weg, ja. Wir haben bis jetzt noch keine Festung in der Höhle gefunden. Es ist recht übel. Ich sollte eigentlich wieder mal gehen. Wir sind recht weit rumgelaufen, haben dann so nur einzelne Brücken gemacht, so ein Feldchen breit, so über die Lavasee drüber. Und mit Cobblestones haben wir uns den Weg, also den Hauptweg festgehalten. Überall sonst sind auch noch Fackeln gewesen. Und ja, es ist recht mühsam. Es ist recht mühsam. Vor allem mit diesen Gasts und so. Das ist wirklich... Ja, tödlich war es nicht gewesen. Es ist keiner gestorben. Oder doch, ich bin mal... Ja, weil ich aus Versehen so ein blödes Schwein angehauen habe, bin ich glaube mal verreckt. Normal, oder? Und aus Versehen ist es natürlich auch nicht passiert. Aber ja. Ich kenne das ja. Sehr gut. Ist das ein Slime? Ist das eine Spinne gewesen? Nein, ich glaube eine Spinne gewesen. Ich habe zuerst gedacht, eine Spinne, aber dann im zweiten Geräusch habe ich gedacht, ne, ein Slime. Slimer? Ghostbusters? Oh, gar. Was ist das für ein schwules Lied? Ein Pink House Song. See me again. Nein, nein. Die Melodie selber ist schon cool. Er singt mir ein bisschen zu hoch, aber sonst. Hui du. Da ist die Brut. Da ist die Brut. Guckst du? Ah, ah. Zum Glück habe ich da Holz mitgenommen, Alter. So. Sehr. Ja, ich wollte das Holz so herstellen zuerst. Das ist Pfeil. Und ich möchte das natürlich gerade richtig. Sag's euch, sowas von richtig machen wir das. Der hat sich ein bisschen reinboxen. Box, Box, Box. Ah nein, die sind ja zwei. Die sind ja zwei breit. Kommen sie da durch? Könnten, glaub ich. Nein, sie können, glaub nicht, weil das noch nicht zwei lang ist, oder? Würde ich mal behaupten. So, gib mir mein Schwert. Gravity, crap, crap. So, an mich 80 ist. Ah. Das Eisenschwert. Den nehme ich einfach gerade mit, so wie er ist. Scheißegal, habe ich halt Barra und Erz gemischt. Will eh nicht allzu lange da drinnen sein. Nur noch rasch dort, aber das Teil holen gehen wir. Los! Schlacht die Spinne! Ich muss da ein bisschen mehr aggressiv werden. Oh, lachsen dir viel, aber ich bin viel mehr. Ha! Und ha! Hm, sa! Ich bin der Samurai der Fackel. Okay, ich habe keine Fackel mehr. Aber der Stein will ich unbedingt. Und was hat's da drin? Ja. Cocoa Beans, die brauche ich unbedingt auch. Jetzt kann man endlich meine braunen Schäfli züchten, die ich doch unbedingt brauche. Yes, genau zwei. Perfekt. Ich brauche unbedingt braune Schäfli. Weil so habe ich eben im Let's Play gelernt, einen unendlichen Vorrat an Wolle, speziell farbigen, weil Kinder auch in dieser Farbe werden. Das heisst, man braucht nur Korn und man hat alle Farben der Wolle sozusagen. Und ich brauche jetzt braun. Für was brauche ich schon wieder braun? Ah genau, ja, ich weiss für was. Etwas ganz Wichtiges. So. Gut, wir gehen jetzt ein bisschen weiter bauen. Allerdings erst das nächste Mal und ich muss da wieder rausfinden. Ja, ich hoffe, es hat euch nicht zu fest gestresst mit dem Dubstep-Sound ausnahmsweise. Ich habe jetzt gar keine Lust gehabt, zum den anderen zu suchen. Wir sehen uns das nächste Mal wieder gerade da unten. Da liege ich jetzt auf der Gravel und schlafe, so weißt du. Bis dann. Peace! Ah, sorry, da bin ich noch mal ganz kurz. Green Ray. Ich habe es jetzt natürlich noch rein da. Ich habe es verhangen vorher. Peace! Das mal richtig. Bis morgen, übermorgen, übermorgen, whatever. Wenn ich Lust habe. Bis dann. Freche.